Rex Gildo war ein deutscher Schauspieler und Schlagersänger. Eines seiner bekanntesten Lieder ist Fiesta Mexicana aus dem Jahr 1972. Privatleben Rex Gildo wurde 1936 im niederbayerischen Straubing als viertes und jüngstes Kind eines Münchner Kaufmanns und dessen Frau geboren. Er war mit seiner Cousine Marion Hirtreiter verheiratet. Das Ehepaar hatte keine Kinder, trennte sich, blieb aber verheiratet. Über eine mögliche Homosexualität des Sängers wird bis heute spekuliert. Karriere als Schauspieler erarbeitete als Statist, bis er 1956 seine erste Nebenrolle an den Münchner Kammerspielen erhielt. Die Managerin Ada Tschechowa nahm ihn als Alexander Gildo unter Vertrag und verschaffte ihm seine erste Filmrolle in Immer wenn der Tag beginnt. 1958 erhielt er seine erste Hauptrolle neben dem damaligen Teenager-Idol Conny Frohbös in dem Film Hula Hop – Conny. 1961 spielte er in der deutschen Fassung des Musicals My Fair Lady in Berlin die Rolle des Freddy. Insgesamt wirkte er in über 30 Kino- und Fernsehfilmen mit. Karriere als Sänger 1959 erhielt er durch seinen späteren Produzenten Nils Nobach einen Vertrag bei der Plattenfirma Elektrola und nahm den Künstlernamen Rex Gildo an. Seinen ersten musikalischen Erfolg unter dem neuen Namen hatte er Anfang 1960 mit dem Titel Sieben Wochen nach Bombay, der Platz 13 in den deutschen Charts erreichte. 1961, 1963, 1964 und 1966 erhielt er den brosenen Bravo Otto. In den 1960er-Jahren sang er Duette mit Conny Frohbös, Vivi Bach oder Angele Durand, der Ehefrau seines Produzenten. 1960 nahm er im Duett mit Durand und dem Lied Abitur der Liebe an der deutschen Vorentscheidung zum Grand Prix Eurovision de la Chanson teil. Besonders erfolgreich war er mit Gitte Henning als Duo Gitte und Rex Gildo. 1969 nahm er erneut an der deutschen Vorentscheidung zum Grand Prix Eurovision de la Chanson teil, diesmal mit drei Titeln, wie seine beiden Mitstreiter Innensiv Malmquist und Peggy March. Die Juroren wählten aus Lady Julia, Festival der jungen Liebe und die beste Idee meines Lebens letzteren Titel als Favoriten aus, der sich damit für die Finalrunde qualifizierte, dort aber keine Stimme erhielt. 1972 hatte er mit dem Lied Fiesta Mexicana seinen größten kommerziellen Erfolg. 1981 bekam er im ZDF eine Fernsehshow unter dem Titel gestatten, Rex Gildo. In den 1980er-Jahren produzierte Dieter Bohlen mit ihm die Modern-Talking-Cover-Version Du ich lieb, dich, die kommerziell nicht erfolgreich war. Danach wechselte Gildo mehrfach die Plattenfirmen und hatte in Zusammenarbeit mit den Flippers-Produzenten Uwe Busse und Karl-Heinz Rupprich kleinere Erfolge wie Mexikanische Nacht oder Was ist schon eine Nacht. In den 1990er-Jahren hatte er mit Stücken wie Verrückt, Verliebt und Atemlos, Toujo Amour oder Bella Madalena mehrere kleinere Erfolge bei den Plattenfirmen Dino Music, Bella Phone, Koch Music und Areola, die jedoch nicht an seine großen Hits aus den 1970er-Jahren heranreichten. 1993 zeichnete der MDR die Show Fiesta Rexicana auf, es folgten Gastauftritte in Musiksendungen und Serien. Nach der Karriere und Tod dann ließ seine Popularität nach, und er trat nun vor allem auf Volksfesten und in Einkaufszentren auf, es wurde über Alkohol und Medikamentenprobleme berichtet. Seinen letzten öffentlichen Auftritt hatte er am 23. Oktober 1999 in Bad Wilbel in einem Möbelhaus vor 3000 Besuchern. Am selben Abend stürzte er aus einem Fenster im zweiten Stock seiner Münchner Wohnung. Drei Tage später starb er an den dabei erlittenen inneren Verletzungen. Aufgrund der Umstände und der Zeugenaussagen wird von Suizid ausgegangen. Er wurde auf dem Münchner Ostfriedhof an der Seite seines 1988 gestorbenen ehemaligen Managers Fred Mikli bestattet. Marion Hirtreiter, Cousine und Ehefrau wurde 2019 ebenfalls im Grab bestattet. Auszeichnungen Bravo Otto 1961 Bronze in der Kategorie Sänger 1963 Bronze in der Kategorie Sänger 1964 Bronze in der Kategorie Sänger 1966 Bronze in der Kategorie Sänger Goldene Europa 1968 Goldene Stimmgabel 1982 1993 1994 1999 Löwe von Radio Luxemburg 1963 Silber 1963 Bronze 1966 Bronze Sonstige Stern auf dem Walk of Fame Europe kurnak Berlin 이발 10 modern reopen knapp mad but